Lieber David, wir sind hier zusammen, um gemeinsam etwas über die Manon zu sprechen, eine Produktion, die jetzt in den letzten Wochen entstanden ist unter deiner Regie. Ein Stück aus dem späten 19. Jahrhundert, ein Stück, was aber 150 Jahre im mittleren 18. Jahrhundert eigentlich spielt. Die Handlung ist dort angesiedelt. Wir sind jetzt im Jahr 2021, also fast 300 Jahre nach der eigentlichen Handlung. Wie gehst du mit diesen großen Zeitabständen um? Ja, da gibt's ja, das ist ja das Problem an vielen historischen Stoffen, dass man sozusagen gewisse Welten hat, die sich natürlich verändert haben heute und jetzt nicht nur weil wir in 2021 sind und in dem Jahr, in dem wir jetzt halt sind, mit all den Herausforderungen, die es gibt, sondern es ist ein Grundproblem in der Umsetzung von solchen Stoffen, weil ich glaube, dass der Historienfilm natürlich mit viel mehr Möglichkeiten arbeitet. Das heißt, ich bin überhaupt kein Feind davon, Stoffe in der Umsetzung in ihrer Entstehungszeit zu belassen. Glaube aber, dass das Medium Film und Fernsehen und Literatur eben besser kann. Und ich glaube, dass das Theater und die Oper und die Bühne sozusagen immer schon ein Ort war, in dem eine größere Freiheit herrscht, indem man sozusagen so einfach, weil man den Menschen pur auf der Bühne sieht und das menschliche Verhalten, die menschlichen Emotionen sieht und spürt, in der Oper halt glücklicherweise verstärkt durch die Musik, die Freiheit hat in der Ausstattung, in der Atmosphäre, Zeiten zu mischen, würde ich mal sagen. Wobei dieses Wort Zeiten zu mischen mir eigentlich gar nicht so gut gefällt. Ich weiß aber keinen anderen Ausdruck dafür. Also es geht letztlich darum, nicht um eine historische Genauigkeit, sondern eine emotionale und atmosphärische Genauigkeit, würde ich sagen. Das Ganze spielt ja eigentlich in unserer Gegenwart oder in einem Heute, wenn das auch nicht so ganz genau bestimmt ist. Man kann sicherlich kein Jahr sagen, ist das 1970 oder ist das 2010, aber es hat mit uns zu tun, es hat mit unserer eigenen Gegenwart zu tun. Ja, sehr. Also ich glaube halt gerade ist natürlich, ist es eine Oper, die eine sehr besondere und man könnte auch sagen sehr starke weibliche Hauptfigur hat im Zentrum. Und zwar ist es eine junge Frau, die wir kennenlernen, als sie 16 Jahre alt ist, als sie ihre erste Reise unternimmt und sie soll ins Kloster gehen, um halt von den Einflüssen, den Gefahren, den Risiken, den Chancen, den Verführungen, den Energien der Welt geschützt zu werden. Und das klingt jetzt erstmal so altmodisch, aber das ist ja sowas, was wir im Leben so alle tun eigentlich, dass wir uns vor den Chancen und Risiken so ein bisschen schützen, indem wir in unser Leben gehen und dann sagen, das ist jetzt mein Leben, das ist mein Beruf, das ist meine Arbeit, das ist meine Familie, das ist meine Beziehung und so läuft das jetzt und so geht das irgendwie weiter. Die Kraft der Jugend ist natürlich, dass es das noch nicht gibt. Deswegen ist das Tolle, dass es eine 16-Jährige im Zentrum der Aufmerksamkeit steht, die halt sagt, ich möchte gar nicht ins Kloster gehen, ich möchte keine vorgefertigten Wege haben, sondern ich möchte einfach alles, was das Leben so zu bieten hat, möchte ich erleben, möchte ich kosten, möchte ich mich drin ertränken, möchte ich aufsaugen, möchte ich von aufgesaugt und weggeschwemmt werden. Und das ist das Tolle, dass das halt mit einer Figur passiert, die unsere Sympathie gehört, weil sie halt wahnsinnig als 16-Jährige natürlich sehr charmant auf die Bühne kommt und halt sagt, ich gehe nicht ins Kloster, ich verliebe mich einfach mal und guck mal, wo mich das hinführt. Und das Tolle an dem Stück ist eben, dass es nicht in dieser Liebesgeschichte verharrt und wie es oft in Geschichten, Oper, Theater, Literatur nur um diese Beziehung geht, sondern ihr Wunsch und ihr Verlangen ist so viel größer als als die reine romantische Liebesgeschichte, sondern es geht darum, sich zu spüren. Und deswegen ist der Kniff des Komponisten, dass er diese Figur durch ganz verschiedene Räume führt. Also wir kommen später in ein Casino, wir kommen in ein Kloster, wir kommen in eine ausgestorbene Schneelandschaft. Also sie durchlebt eigentlich mit alle Energien und Seinszustände, die man sich so wünschen kann, um dann am Schluss zu sagen, ja, ich habe ja all diese Erinnerungen
Und das heißt, ich habe all diese Erlebnisse. Und das heißt, auch wenn sie stirbt mit Anfang 20, also man würde sagen, recht früh für ein erfülltes Leben. Aber am Ende war es uns und auch der Hauptdarstellerin sehr wichtig, dass ich habe all diese Erinnerungen in mir, dass das was Positives ist. Dass man sagt, obwohl ich früh sterbe, ist es ein selbstbestimmtes Leben gewesen, ein freies Leben, die Gefahren und Risiken auf sich genommen und ein ausgekostetes Leben mit allem Schmerz und aller Lust und aller Leidenschaft, aller Freude und aller Trauer, die so dazugehört. Da steckt ja ein ganz moderner Ansatz, ein ganz modernes auch Frauenbild dahinter, selbstbestimmt durchs Leben zu gehen. Und zumal, weil das ja ein großes Thema auch unserer Zeit ist, welche Rolle spielt eigentlich, dass wir so ein sehr junges Ensemble mit dabei haben, am Start haben? Elsa 30 ist etwas älter als 16, auch etwas älter als 20, aber wirkt natürlich noch sehr jugendlich, ist sie auch noch sehr jung. Ion Hotea an ihrer Seite desgleichen, der Desgrieux, auch der Lescaut von Björn Bürger ist sehr agil im Spiel und wirkt natürlich wirklich wie ein junger, voll Kraft strotzender Mann. Es ist doch was anderes, es mit diesen Leuten zu inszenieren, als mit gestandenen Opernstars, die vielleicht schon deutlich älter sind als das, was ihre Rolle vorgibt. Ich finde, ja, mit mehreren Ausrufungszeichen. Das richtet sich nicht gegen erfahrenere Kolleginnen und Kollegen sozusagen. So die Erfahrung und der Reichtum, den das macht, ist natürlich was ganz Tolles. Aber für dieses spezielle Stück ist natürlich, für diese Reise, auf der wir mit den beiden oder mit den 3 Protagonisten und der Protagonistin gehen, ist es natürlich ganz entscheidend, dass wir sozusagen so am Anfang junge Hunde, die miteinander spielen, die sich voller Lust ins Leben stürzen haben. Und diese Authentizität, so ein Begriff, den man ja relativ inflationär benutzt und auch, ja, weiß ich nicht, also das ist jetzt auch nicht das Maß im Leben, glaube ich, aber für die Bühne ist es natürlich, gerade für ein Genre wie Oper, ist es natürlich ein großes Geschenk, dass man diese großen Gefühle und diese Irrealität, die Oper immer mit sich bringt, durch diese Jugendlichkeit nochmal anders beglaubigen kann und man dadurch, glaube ich, den Weg anders mitgeht. Also weil sie keine 16-Jährige spielen muss. Da kommt ein junges Mädchen auf die Bühne, ob die 16 oder 20 oder wie Elsa 30, weiß ich nicht, 25, 26 ist, spielt gar keine Rolle. Es ist einfach jemand, der diese Frische noch atmet. Und bei unserem Desgrieux ist es natürlich auch ganz wunderbar, dass da jemand ist, der einfach sagt, ich glaube an die romantische Liebe und das ausstrahlt. Also im Schauspiel sagt man oft, also man sagt ja nicht mehr so, man denkt ja nicht mehr so in Fächern oft, ne? Aber natürlich gibt es Romeos, also Menschen, junge Schauspieler, die auf die Bühne treten und wenn man die das erste Mal sieht, hat man das Gefühl, das ist ein Romeo. Das ist jemand, der halt einfach... Der jugendliche Liebhaber. Der jugendliche Liebhaber, in den sich das Publikum verlieben kann, weil man halt einfach sagt, ach, mit dem will ich das auch erleben, so, ne? Der einen sozusagen so um den Finger wickeln kann auf eine Art. Und das hat unser Desgrieux sehr stark, finde ich. Also die Figur ist ja ein junger Mann, dessen Lebensweg auch vorbestimmt ist. Er kommt aus besserem Haus. Und es wird gesagt, du musst das so machen, wie deine Eltern gemacht haben, wie dein Vater gemacht hat, ein anständiges Leben ergreifen, eine gute Frau heiraten und dann irgendwann Pfeife rauchend deine Enkel auf dem Schoß dann halt langsam sterben. Und er sagt aber, nein, ich glaube, da ist was anderes, und zwar einfach romantische Liebe. Und für die bin ich bereit, alles andere aufzugeben. Und dass das keine Dummheit ist, dass das kein Fehler ist und dass es ein großer Gewinn ist, das ist, glaube ich, das, was uns Geschichten schon immer wieder erzählen sollten. Dass Aufbrüche, Umbrüche, emotionale Veränderungen Dinge sind, die wir annehmen sollten und auf die wir uns vielleicht sogar hineinstürzen sollten manchmal. Dass das vielleicht auch das Leben ist. C'est la vie. So. Du hattest schon kurz die Räume angesprochen, in denen das Geschehen stattfindet. Die Figuren finden sich ja jeweils in anderen Situationen, anderen Kontexten wieder. Wir haben ein verlassenes Gasthaus am Anfang, wir haben ein kleines
romantisches Pariser Zimmer. Wir haben einen großen Festsaal, wir haben eine Spielspelunke, wir haben ein Kloster, wir haben einen ganz verlassenen Raum im Nirgendwo. Mit Patrick Banwart, deinem Bühnenbildner, und mit Falco Herold, deinem Kostümbildner, hast du diese Räume und Welten und Szenerien entworfen. Warum auch gerade die Entscheidung, ich setze unsere Protagonisten und Protagonistinnen eben an diese verschiedenen Räume und in diese verschiedenen Welten hinein und nicht der Einfachheit halber, ich lasse das in einem leeren Raum oder in einem Einheitsbühnenbild spielen? Naja, also man kann ja nur hoffen, dass die wunderbare und sehr gestützte, subventionierte Kulturlandschaft und gerade Theater- und Opernlandschaft Deutschlands erhalten bleibt. Und da gibt es einfach so viele wunderbare Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter, gerade hier an der Staatsoper Hamburg, von den Werkstätten, der ganzen Technik hinter der Bühne, die halt sozusagen so einfach in der Lage sind, dass sie sozusagen so Handwerk und Lust haben, Dinge entstehen zu lassen. Und ich glaube, dass halt das, was ich eingangs gesagt habe, Atmosphären zu schaffen, Räume zu schaffen, dass das Spiel der Darstellerinnen und Darsteller verändert, dass das Erleben der Zuschauerinnen und Zuschauer verändert und dass das auch das Inszenieren verändert, wie man eine Geschichte erzählen kann. Und deswegen glaube ich sehr, genauso wie ich sozusagen an die Vielfalt des Lebens glaube, möchte ich gerne an die Vielfalt von Räumen glauben. Also dass die große Chance, verschiedene Räume zu schaffen, weil es Werkstätten zum Beispiel eben gibt, die das bauen können und machen können, dass man die nutzen muss. Dass man halt sozusagen so einfach für ein vielfältiges Erlebnis möchte ich gerne nicht in Einheitsräumen spielen und nicht gerne sagen, okay, das ist so eine Atmosphäre und in der spielt das Ganze, sondern genau, der Taumel und die Verschiedenheit des Lebens, das man neu erlebt, muss sich in der Bühne spiegeln. Und das Erleben nicht im Ausstattungsrealismus, aber in der Differenzierung der Atmosphären und Welten. Und das ist, glaube ich, was ich immer wieder hervorbringen würde, dass ich glaube, dass das eine Kraft von diesen großen Apparaten sein kann, also die man halt gehen muss. Das ist sozusagen so die Ästhetik, eine große Vielfalt ermöglicht, eine künstlerische Lebendigkeit ermöglichen kann. Manon ist ja ein durchaus großes, opulentes Stück, dauert über 2,5 Stunden Spielzeit, in 5 Akten angelegt, in 6 Bildern, da ist schon mal eine große Opulenz zu spüren. Nun sind wir im Jahr 2021 mit der Konzeption ein Jahr zuvor, wo die Geschichte vielleicht mal sagen wird, naja, das sind die großen Einschnitte in der Corona-Krise, Corona-Pandemie. Das spiegelt sich insofern wider, als dass darauf verzichtet wurde oder werden musste, einen großen Chor etwa auf die Bühne zu bringen, wie es das Stück eigentlich verlangt. Ist das ein Nachteil oder wie bist du damit umgegangen? Im ersten Moment denkt man natürlich, so ein Stück wie Manon lebt sehr von den Wechseln der Bildern, von den kleinen, intimen Szenen im Pariser Zimmer und dann von der großen auch Opulenz von Menschen auf der Bühne, von Chor auf der Bühne, von Mitgliedern des Chors auf der Bühne. Und dann hat man aber gedacht, naja, man muss es natürlich als Chance begreifen. Also dass es bedauerlich ist, dass die Künstlerinnen und Künstler des Staatsopernchors jetzt schon so lange nicht mehr auf der Bühne agieren können, das bedauere ich zutiefst so und kann mir auch nur vorstellen, dass das auch ein großer Verlust ist für jeden Einzelnen dieser Sängerinnen und Sänger. Und wir haben versucht, aber eine Chance daraus zu machen, indem man sagt, okay, da muss man sich halt mehr auf die inneren Beziehungen der Figuren zueinander konzentrieren. Und das ist ja eine besondere Situation und eine besondere Welt, in der wir uns befinden. Es ist lange unklar gewesen, wie kann man proben, kann man überhaupt proben. Man muss das sehr verantwortungsbewusst, die Gesundheit geht vor über allem, man muss alle Sicherheitsstandards einhalten. Deswegen gab es dann die Entscheidung, den Chor in die Logen zu tun und dann halt natürlich, glaube ich, muss man dann die Umwandlung machen, dass man sagt, das ist eine Qualität. Das ist nicht ein Verlust, sondern man muss versuchen, es so zu machen, dass man sagt, okay, es ist eine besondere Situation, das hat besondere Maßnahmen, die haben vielleicht gar nichts
erst mit einer künstlerischen Entscheidung zu tun, aber man muss es dann zu einer künstlerisch bewussten Entscheidung machen. Und das ist, glaube ich, der Punkt, dass man sagt, das Erlebnis, dass der Chor um einen herum ist, als Zuschauer, ist was Besonderes. Und dass dadurch eine Konzentration auf die Geschichte der Protagonisten stattfindet, ist auch was Besonderes. Und das ist was, man muss der Krise trotzen und halt sagen, künstlerisch trotzen, indem man sagt, ja, dafür können wir ein bisschen anders erzählen. Und das soll nicht immer so sein. Ich hoffe, dass das schnell vorbei ist und so und dass dann die Hygienestandards in den Theatern, die ja einfach ausgezeichnet sind, dann dazu führen, dass man schnell wieder immer näher ran an normalen Umständen proben und zuschauen darf. Aber so, glaube ich, ist das eine sehr interessante Lösung für den Zuschauer und für die Künstlerinnen und Künstler, die da auf der Bühne stehen, glaube ich auch. Also das Publikum ist ja quasi umhüllt dann vom Klang des Chores, Genau, wenn man so ist schön direkt im Parkett sitzt. Während auf der Bühne so eine Art Kammerspiel abläuft, so könnte man es bezeichnen, also wirklich sehr konzentriert auf die einzelnen Figuren hin angelegt. Wenn man dich bei den Proben beobachtet hast, du hast immer sehr intensiv und sehr präzise mit den Sänger, Darstellerinnen und Darstellern kommuniziert, jede Szene erklärt, mit ihnen im Austausch gewesen, auch Impulse von ihnen aufgenommen. Hat eigentlich diese Grundeinstellung, ich kann mich jetzt auf diese wenigen Figuren, die dort zusammengeführt sind, konzentrieren, dazu geführt, dass man vielleicht dort auch noch mal ein Stück intensiver dort ins Gespräch eingetaucht ist. Auch mit dem Dirigenten Sebastian Rolland, der ja auch bei quasi jeder Probe anwesend war. Das war ja immer ein sehr intensiver, auch produktiver Austausch. Ich glaube, alle sind halt sehr glücklich, arbeiten zu können. Also, weil es gibt sehr viele, jeder von uns kennt viele Kolleginnen und Kollegen, die gerade nicht arbeiten können. Weil natürlich das Privileg, an einem Haus mit so einer Infrastruktur zu arbeiten, nicht gegeben ist in vielen anderen Sparten des Künstlertums, auch bei vielen freien Künstlerinnen und Künstlern des Operngeschäftes. So, deswegen ist, glaube ich, erstmal nochmal eine große Lust da und eine große Lust, sich jetzt darauf einzulassen und auch das Bewusstsein, okay, das soll dann auch aber wirklich toll werden. Und ich glaube natürlich dadurch, dass man vielleicht in so einer intensiven Situation ist und dieses Bewusstsein hat, ist es vielleicht etwas persönlicher, die Arbeit. Also ich würde sagen, das ist die Manon von der Elsa Dreisig. Also da kann man nicht sagen, der Regisseur hat ein Konzept für die Figur gehabt, sondern es ist gemeinsam entwickelt. So, das ist sie hat diese Figur kreiert. Und genauso ist es bei den anderen, bei Björn Bürgers, Lescaut, bei Johannes de Grieux und auch bei den anderen kleineren Ensemblefiguren ist es auch so, dass alle mit ihrer persönlichen Vision sich, glaube ich, extrem stark eingebracht haben. Und das führt dazu, dass man als Regisseur einfach gezwungen ist, auf dieses Niveau zu kommen und detailliert zu arbeiten, wie man es natürlich immer tut. Aber das war vielleicht dadurch, dass der Apparat etwas kleiner war, vielleicht noch mal mehr möglich. Das kann sein. Und dass wenn man mit solchen interessierten und so tollen Darstellerinnen und Darstellern arbeitet, man einfach so detailliert arbeiten kann, das ist ein großes Geschenk. So, weil das Detail ist, glaube ich, das Wesentliche. So, ne? Also so das wie, weiß ich nicht, ein Gedicht. Also ich würde immer eher sagen, also ich bin kein Gedichtschreiber oder Dichter oder Poet, aber ich würde sagen, sozusagen, so das Inszenieren bedeutet eigentlich, genau wie ein Dichter sozusagen so natürlich um jede Silbe kämpft, muss ein Regisseur, eine Regisseurin und ein Darsteller und Darsteller um jedes Detail kämpfen. Jeder kleine Finger ist letztlich wichtig. Und die große Balance, die es auszuhalten gibt, ist natürlich gleichzeitig die Freiheit zu ermöglichen, da man halt man ist Dichter, als Regisseur ist man Dichter und Freilasser zugleich oder so. Also sagen so, man muss halt das Detail machen und gleichzeitig einmal sagen, ja, Franz Beckenbauer hat doch immer gesagt, ja, geht's raus und spielt's oder irgendwie so. Und so ist es halt auch. Natürlich geht es um die Freiheit und
Das Vertrauen. Das ist sehr schön gesagt eigentlich, weil in diesem Spannungsverhältnis, in dieser Dialektik ja auch die Theaterarbeit wesentlich lebt. Man hat die große Geste, man hat die große Emotion, gerade bei dieser Musik, die ja spätromantisch gehalten ist, die normalerweise mit dem großen Orchester, mit den großen Stimmen aufwartet, aber eben auch so diese kleinen, intimen Details mit berücksichtigt, die ja dann auch in der nötigen und hinreichend ausgearbeiteten Art und Weise mit zu beachten sind. Vielleicht noch eine letzte Frage. Wir haben jetzt eine Premiere, leider ohne Publikum im Saal, als Stream. Was wünschst du dir gerade von dieser Darbietung und was vielleicht auch für die Zukunft, wenn das, so hoffen wir alle, diese Produktion mal unter normalen Bedingungen eben im Theater gespielt wird? Ja, also von dem Stream, das finde ich erstmal ganz toll, dass das möglich ist und dass man halt diese Arbeit zugänglich macht, weil darum geht es natürlich immer. Man möchte als Künstlerin, Künstler immer die Reaktion des Publikums, dafür macht man das. Und das ist natürlich eine relativ indirekte Produktion, weil man die Sängerinnen und Sänger nicht das Publikum erleben und spüren. Und das ist ja das Tolle an der Bühnenkunst. Aber trotzdem, glaube ich, ist es eine Chance einfach, dass man diese Arbeit erleben kann. Und ich würde mir natürlich wünschen, dass man diese Arbeit jetzt im Stream erlebt und sich dann halt vielleicht sagt, ach, heute gucke ich mir das nochmal an und morgen gucke ich es mir nochmal an und heute gucke ich mir nur den 5. Akt an und so. Also dass man kann das jeden Tag gucken, wenn man möchte, glaube ich, dann irgendwann. Und dann aber natürlich wünsche ich mir, dass man dann, wenn es möglich ist, es dann auch live sieht, weil ich glaube, das Live-Erlebnis ist was unersetzlich ist. Also die digitalen Angebote, wo die Theater und Opern sehr, sehr produktiv sind und ihren Auftrag sehr ernst nehmen und die Chance auch ergreifen, andere Publika anzusprechen und zu begeistern und zu erreichen, kann trotzdem nicht das Live-Erlebnis ersetzen, wo ich als Zuschauer natürlich auch nochmal anders entscheide, worauf gucke ich. Also die Theaterkunst ist eine sehr demokratische Kunst. Ich entscheide immer, was gucke ich an und was erlebe ich. Und die direkte Übertragung der Musik, der Klangkörper auf die Haut, der Emotion, der Ausstrahlung der Sänger, des Spiels und des Gesangs der Sängerinnen und Sänger ist natürlich was anderes live. Deswegen wünsche ich diesem Stream unglaublich viele Zuschauerinnen und Zuschauer auf der ganzen Welt. Und dann hoffe ich, dass bald, sobald es möglich ist, alle Hamburgerinnen und Hamburger und Norddeutschen hereinströmen und dann, dass bald dann, wenn es dann wieder möglich ist zu reisen, alle, die das im Stream schon gesehen haben, in Südamerika, Asien, Alaska und das Land, was jetzt nicht mehr spielen darf bei der Handball-WM, dass die dann alle reisen und hier hinkommen, Hamburg erleben, sich die Hafen City angucken, den Hamburger Dungeon angucken und dann aber sich das hier anschauen und das erleben. So, das wäre mein tiefer Wunsch und dann werde ich auch wieder hier sein und mir das auch live mit Publikum angucken, weil das ist unvergleichlich. Und das Eigentliche. Und das Eigentliche. Das ist das Eigentliche. Ja, das wünschen wir uns alle. Genau. Vielen Dank erstmal. Ich denke, damit das ist das Eigentliche, ist ein schöner Satz.